Dann bin ich dürstig. Das Schlimmste ist immer, wenn ich so kaputt bin, bin ich geil. Dann ist das nur am Schlimmsten. Aber was hast du damit gemacht? Ich sag, wenn ich so kaputt bin, bin ich richtig geil. Das ist noch schlimmer. Ich möchte dich nicht kuschen. Ich kenn sowas nicht, kenn sowas nicht. Nachher gebürzt es nicht. Auf dich und deine Geilheit. Gefangeln 6 7 8 8 4 12 und 22 und 22 oder 16 und 22 23 25 25 25 25 26 25 26 25 Bis zum nächsten Mal. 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 Bis zum nächsten Mal.